Ja, jetzt ist es ein bisschen anders. Wir sind noch ein bisschen lauter. Der Starter springt jetzt schon einmal mit der Sauce da drin, das ist die Bohrmaschine. Genau. Überall schaut aus wie die Sau. Da läuft Öl runter. Das Gas ist drauf gekommen, das ist das Teil, das ist Ölmasche. Das ist jetzt einmal Zeit für den Tod. Na gut, das ja darf noch laufen von mir, sondern wenn er nicht gestorben ist, dann bringe ich ihn um. Genau. Bleib stehen jetzt. Gut. Gut. Ein bisschen Bremsen reinigen. Tschüss, so am Arsch.